Herzlich willkommen! In diesem Video soll es darum gehen, wie ich eine Literaturrecherche in Primo, dem Bibliothekskatalog der RUB, durchführe. Den Sucheinstieg finde ich direkt auf der Homepage der Universitätsbibliothek unter ub.rub.de. Im Bibliothekskatalog sind alle Medien verzeichnet, die die UB in gedruckter Form besitzt oder in digitaler Form lizenziert hat. Außerdem werden zusätzlich noch verschiedene Datenbanken durchsucht. Um auf die digitalen Volltexte zugreifen zu können, muss ich über einen VPN-Tunnel mit dem Campusnetz verbunden sein. Mehr Infos zur Installation sind unter dem Video verlinkt. Hier kann ich mich mit meiner Login-ID und dem dazugehörigen Passwort anmelden. Aber Vorsicht! Damit die Verbindung richtig aufgebaut wird, muss ich an meine ID die Endung .bib anhängen. Primo kann bereits hier auf der Startseite auf Englisch umgestellt werden. Ich möchte einen Artikel zum Thema soziale Kontrolle im Mittelalter finden. Vor Beginn der Suche ist es sinnvoll, sich Gedanken zu verwandten Begriffen oder Synonymen zu machen, um auch Werke zu finden, die vielleicht das Thema behandeln, aber andere Begriffe nutzen. So bietet es sich auch an, nicht nur auf Deutsch zu recherchieren, sondern die Suche auch mal ins Englische zu übersetzen. An dieser Stelle noch ein kleiner Hinweis. Damit ich Funktionen wie das Speichern oder Vormerken von Medien nutzen kann, ist es sinnvoll, mich in meinem Bibliothekskonto anzumelden. Jetzt stehe ich vor einer Schwierigkeit, auf die man oft im ersten Schritt einer Literaturrecherche trifft. Ich erhalte eine unübersichtlich große Treffermenge. Viele Treffer sind für mich auch gar nicht relevant. Ich brauche also Strategien, um gezielter zu suchen. Ein erster Schritt ist es, zusammengehörende Wörter jeweils in Anführungszeichen zu setzen. So soll Primo genau nach dieser Wortfolge suchen und Treffer ignorieren, in denen nur eines der Worte vorkommt. Das nennt man Phrasierung und es funktioniert in den meisten Katalogen und Datenbanken. Die Phrasierung ist sinnvoll, wenn ich einen bestimmten Titel oder einen feststehenden Ausdruck aus mehreren Begriffen suche, die zusammenbleiben sollen. Auf diese Weise hat sich die Treffermenge schon stark reduziert. Aber um nicht alle Ergebnisse durchsehen zu müssen, kann ich sie über die Filter auf der linken Seite weiter eingrenzen. Das Praktische hieran ist, dass ich sowohl Kategorien auswählen als auch ausschließen kann. Ich möchte zum Beispiel ein Werk finden, das online verfügbar ist, es soll aber keine Rezension sein. Zudem möchte ich den Erscheinungszeitraum etwas eingrenzen, damit der Artikel auf einem neueren Stand ist. Vorsicht, hier muss ich auf Anwenden direkt neben den Jahren klicken, ansonsten wird die Jahresangabe nicht übernommen. Wenn die Ergebnisliste nun immer noch zu unübersichtlich ist, kann ich entweder weiter mit den Filtern arbeiten oder über den Punkt Personalisieren Fachgebiete auswählen, aus welchen die Ergebnisse stammen sollen. An dieser Stelle noch ein kleiner Hinweis. Nicht immer möchte man die Treffermenge verkleinern und bei manchen Texten können die gesuchten Begriffe etwas versteckt sein und tauchen nicht unbedingt im Titel oder der Beschreibung auf. Primo durchsucht zwar schon mehr als nur Titel und Abstract, doch wenn man ganz sicher gehen möchte, kann man auch die Suche im Volltext auswählen, damit der gesamte Text nach meinen Begriffen durchsucht wird. Es gibt aber noch weitere Suchstrategien. Unter anderem kann man über die erweiterte Suche mit Schlagworten suchen. Diese beschreiben, mit welchen Themen sich der Text beschäftigt. Sie müssen dafür nicht unbedingt im Text selbst vorkommen. Hier habe ich übrigens noch weitere Optionen, wie nach einem bestimmten Titel oder einer Person zu suchen. Wenn ich im Menü daneben "Enthält die exakte Phrase" auswähle, erfüllt dies die gleiche Funktion wie die Anführungsstriche und sucht den zusammenhängenden Ausdruck. Aber Achtung! Eine Recherche allein über Schlagworte durchzuführen ist nicht sinnvoll, da nicht allen Texten Schlagworte zugeordnet werden. Dies sollte also nur ein Teil einer längeren Recherche sein. An dieser Stelle kann ich über die sogenannten Boolschen Operatoren auch auswählen, wie die Begriffe verknüpft werden sollen. Und verringert die Treffermenge. Hier wird nach Ergebnissen gesucht, die sowohl den einen als auch den anderen Begriff enthalten müssen, wie in meiner Suche hier. Oder vergrößert die Treffermenge, da hier Texte gefunden werden, die mindestens einen der Begriffe enthalten, es können auch beide sein. Dies ist zum Beispiel sinnvoll, wenn ich mehrere Synonyme eines Begriffs suche. Mit Nicht kann ich bestimmte Begriffe ausschließen. Zum Beispiel möchte ich Ergebnisse zu Köln finden, aber nicht zum Kölner Dom. Auf diese Weise werden alle Ergebnisse mit Dom direkt ausgeschlossen. Ein kleiner Tipp noch: Wenn ich mehrere Varianten eines Wortes suche, kann ich diese unter einem Begriff zusammenfassen, indem ich die Trankierung mit dem Sternchen nutze. Das heißt, dass ich den Begriff an einer sinnvollen Stelle abschneide und dahinter ein Sternchen setze. Primo sucht dann diesen Wortstamm mit jeder beliebigen Endung, wie Religion, religiös oder religious. Dasselbe funktioniert auch bei der sogenannten Maskierung, wenn ich möchte, dass einzelne Buchstaben in einem Wort ersetzt werden sollen. Hierfür muss ich ein Fragezeichen verwenden.
Wenn ich also me*er eingebe, werden Begriffe wie Meier, Meier mit Y oder Meister gefunden. In der rechten Spalte kann ich bereits vorab filtern. In der Trefferliste finde ich bei jedem Treffer verschiedene Angaben. Ganz oben steht der Publikationstyp, darunter der Titel, die AutorInnen und Angaben zum Erscheinungsverlauf, wie Jahr und Zeitschrift. Die Angabe Peer-Reviewed gibt an, dass der Text von anderen Fachleuten dieses Gebiets geprüft wurde. Wenn ich die Angabe Open Access sehe, weiß ich, dass der Text auch unabhängig vom Campusnetz für mich kostenfrei im Internet verfügbar ist. Ganz unten schließlich finde ich die Bestandshinweise, also den Standort des Werks in der Universitätsbibliothek, wenn sie es denn besitzt, oder den Hinweis, ob das Medium online verfügbar ist. Klicke ich auf die Titelanzeige, so sehe ich diese Angaben noch einmal in ausführlicherer Form und habe unter dem Punkt Senden an weitere Möglichkeiten. Ich kann mir die Daten des Titels in verschiedenen Formaten exportieren lassen, um sie zum Beispiel in meiner Hausarbeit zu zitieren oder in ein Literaturverwaltungsprogramm einzubinden. Ebenso finde ich hier alle wichtigen bibliografischen Angaben zum Text, eine kurze Inhaltsangabe und erneut die Schlagworte. Übrigens kann ich mit einem Klick auf ein Schlagwort eine sogenannte Schneeballsuche auslösen und weitere Literatur finden, der dieses Schlagwort zugeordnet wurde. Bei manchen Texten finde ich auch diese beiden Symbole, über die ebenfalls eine Schneeballsuche durchgeführt wird. Wenn ich einen inhaltlich passenden Text finde, kann ich so direkt die Titel finden, die er zitiert und auch solche, in denen er zitiert wird. So finde ich schnell Literatur zum selben Thema. Schließlich finde ich hier noch die Verlinkung zur Online-Version des Textes, hier zum Beispiel auf der Seite JSTOR, und gegebenenfalls den Standort in der UB. Wenn es sich um eine Zeitschrift handelt, zeigt Primo nicht direkt an, ob die entsprechende Ausgabe vorhanden ist. Das kann ich aber selbst in der Bestandsübersicht prüfen. Mein Text ist 2013 im Band 107 erschienen. Dieser ist nicht in der Universitätsbibliothek verfügbar, aber bei den Sozialwissenschaften im Gebäude GD. Sofern ich in meinem Bibliothekskonto angemeldet bin, kann ich mir einen Titel auch als Favorit merken. Dies funktioniert einfach über das Pin-Symbol. Wenn ich direkt eine thematische Liste in meinen Favoriten anlegen will, markiere ich die gewünschten Titel und kann ihnen eine gemeinsame Bezeichnung geben. Außerdem kann ich nicht nur einzelne Werke, sondern über den Pin unter der Suchleiste auch ganze Suchanfragen abspeichern, wenn ich diese in Zukunft noch einmal ausführen möchte. Wenn ich nun oben rechts neben meinem Namen meine Favoriten aufrufe, kann ich die gespeicherten Werke und Suchanfragen einsehen. Zudem scheint dort meine Suchhistorie auf. Hier noch einmal eine kurze Übersicht aller Tipps. Je nach Thema und Formulierung können unterschiedliche Strategien hilfreich sein. In Primo selbst sind all diese Funktionen genauer erklärt. Hierfür besuche ich die Hilfeseite in der oberen Menüleiste. Außerdem bietet die UB Kurse an, in denen diese Grundlagen der Recherche vertieft werden. Zum Beispiel den Kurs Literaturrecherche kompakt für EinsteigerInnen oder Kurse zur fachspezifischen Recherche. Eine Übersicht über die Kurse ist auf der Startseite der UB und in der Bibliotheks-App zu finden. Hier kann ich die Kurse auch direkt buchen. Primo kann einen guten ersten Einstieg in eine Suche bieten und mir zeigen, auf welche Medien ich zugreifen kann. Für eine ausführliche Recherche bietet es sich aber an, in Fachdatenbanken zu suchen, die spezialisierter auf die einzelnen Fächer sind. Links zu den relevanten Fachdatenbanken finde ich auf der Homepage der UB unter Recherchieren, Fachinformationen. Bei weiteren Fragen kann ich persönlich an der Infotheke der UB vorbeikommen oder das Bibliothekspersonal telefonisch, per Mail oder über die Chatfunktion auf der Website kontaktieren. Weitere Erklärungen und Anleitungen finde ich hier auf diesem Kanal und auf der Website der Universitätsbibliothek.